Mach das nicht weg. Mach das nicht. Philipp, bist du fertig? Und noch dann kostet 6 raus. Aber die letzte, das war nicht Was? original. Manche sind nicht original. Macht. Okay. So weit? Ja. Ja, eure Abwürge. Nächstes Mal hast du verboten bei mir. Verstehst du? Warum? Jetzt nicht Kindergarten oder sowas. Was ist Ich hab genießt. das? Das ist nicht. Niesen. Letztes Mal du Lachanfall gehabt und heute niesen. Mal sehen, was das dritte Mal machst du. Ach, als du aus dem aus dem 360 weggefahren sind oder was? Darfst du mit mir fahren, nächstes Mal nicht. Okay. Meine Güte, bist du kein kleines Kind?